Salut binander, het komt der Gilles Teilmann in unserem Frach oder Frechtro. Zuerst reden wir aber von der Gemeinderatswahl. Ich weiss es, am Sonntag findet 2 Tour statt. Die meisten Mehrer sind aber schon ein paar Wochen installiert, unter anderem frisch gewählte, die sogar schon schwer oder Arbeit sind. So, jetzt sind wir hier in meinem Büro vom Meer. Und jetzt geht's los. Die Valérie Rüscher hat noch keine Zeit gehabt, für das Büro nach ihrem Geschmack zu verzieren. Sie hat wohl die Wahl am 15. März in der Nähe gewonnen. Sie ist erst 2,5 Monate später installiert worden. Die letzten Monate hat während der Gesundheitskrise die Führung der Mairie allein gehalten. Sie hat gesagt, wir sind nicht willkommen in der Mairie. Raus. Es ist eine große Frustration, weil während der Kampagne sind wir so nah von den Einwohnern gewesen. Sie haben so viel von uns erwartet, dass noch eine wirkliche Frustration ist. Nichts zu machen können. Hallo. Schön. Der Mann von dieser komischen Zwischenzeit vermehrt sich die Versammlungen mit der Hautschule. Sie haben gleich den Marieplatz in ein richtiges Dorfplatz umschalten. Aus sich die Leute noch ein paar Wochen Einsperrung hier wieder treffen können. Bonjour les enfants. Bonjour maîtresse. Alors, je voulais vous présenter aujourd'hui quelqu'un qui est important pour notre commune de Gunnershofen, qui est Monsieur le maire. In Gundershofen hat Victor Vogt während dem Confinement mit dem Mal am Meer geschafft. Kaum ist er aber selber Kapitän geworden, hat er mit 31 schwere Verantwortungen übernehmen müssen. Die Schule hat er wieder aufmachen. Ein paar Mal habe ich nicht geschlafen, das ist wahr. Ist das Richtige, was ich mache? Soll ich die Schule jetzt aufmachen? Der Staat verlangt mir, dass ich die Schule aufmachen soll. Aber so schnell wie sie will, kann ich nicht. Und ich habe noch ein paar Mal Nein gesagt und habe es trotzdem machen. Der Anfang war anstrengend. Es reut ihn aber nicht, dass er sich engagiert hat. Mit 6 Jahren alt hat er schon versprochen, dass er einmal mehr wird. Er will für den Zusammenhalt in seinem Dorf wieder kämpfen. Ich als kleines Kind habe meinen Vater verloren und durch das ganze Dorf vermischt geworden. Die Eltern von den Kumpels, Familie, das hat mir auch geholfen in der Zeit, wie ich klein geworden bin. Und dann bin ich auch im Fußball geworden, bin auch bei den jungen Bumbi geworden und der ganze Verein, das ist nur eine zweite Familie geworden für mich. Und das ist ein Ort für mich, zurückzugehen, was ich alles in meiner Kindheit von meinem Dorf bekommen habe. Die Valérie Rüscher springt mit 59 für das erste Mal in die Gemeindepolitik ein. Ihre Mannschaft hat das Einschlafen vom Dorf nicht mehr vertragen. Ja, du müssen wir uns fragen. Was wir lieber kennen. Sie will jetzt das Gepäck kaufen für einen Transport in den Verein zu schenken. Wir können Karten spielen, wir können festeln, wir können Sport machen, Gymnastik douce oder für wieder Dynamik und Lave. Das ist der erste Stoff vom Renouveau, sagen wir, von der Aktivität von Internat. Es ist in der Cité Dortoir hier. Möchten wir gerne ein bisschen Leben wieder impulsieren. Wenn keine Kohäsion ist und wenn kein Wille da ist von der Gemeinde uns, für ein bisschen alles lebhafter machen, gibt es nichts. Die 2 Männer wollen sich dauernd in Projekte investieren. Also, das ist unsere alte Gare, aber es war immer noch zig. Hier wollte ich eine Gare multimodal haben. Der Victor Vogt zählt auf sein Alter für zukünftige Probleme voraussagen. Für mich ist die Mobilität auf dem Land die erste Injustice soziale. Und wenn jetzt Leute in der Stadt ein Velo nehmen, das ist ganz einfach, von Punkt A auf B zu gehen. Aber auf dem Land leider brauchen wir noch das Auto. Wenn es morgen heisst, weniger Auto fahren, was machen wir auf dem Land? Gehen wir zu Fuß? Wir brauchen andere Mobilität zu haben, mit der Trottinette, mit dem Velo und so weiter. Der Victor und Valérie haben 6 Jahre für ihre Versprachen gezahlt. Ein Vollzeitjob, den sie aber neben ihrer Arbeit leisten müssen. Es ist jetzt Zeit für unsere Frage oder Fresh mit dem Gilles Teilmann. Bonjour.
Bonjour. Ich bin der Schill von Stansals und ich bin Winzer. Also Gewürz oder Riesling? Ein Riesling zum Essen und ein ganzes Gewürz zum Dessert ist auch nicht schlecht. Und also frach oder frech? Eine Frach auf jeden Fall. Bei uns wird Brat geredet, ich habe es ja gesagt. Bist du ein Frach? Kommt drauf an, wenn man mich sucht, dann kann ich also mal fragen. Möchtest du gerne stupfen? Wie hast du die letzte Woche erlebt? Ich habe erst gehört, weil ich mit dem, dass ich in dem Weinbau bin, bin ich immer draußen gewandt. Natürlich nicht Konfine gewandt. Dein Lieblingssprichwort? Probieren geht über studieren. Das ist in Wien selber und im Leben auch. Tag hoch. Auto oder Velo? Auto meist Zeit, aber ja, mit dem elektrischen Velo jetzt muss man es mal wieder überleihen. Du machst nicht so viel Sport, du. Doch, da habe ich einmal mit Rabo hoch und unten und haben wir Sport gemacht. Ach so. Was ist die elsässische Sprache für dich? Was wichtig ist beim Elsass, was mir gut gefällt, das ist der Humor, den man kann, ein bisschen trocken manchmal und manche Sprichwörter und Wörter, die findest du sonst gar nicht, oder Tournure, wie man kann, so, das ist eine Attitüde, das ist ein Ganzes. Kurz oder lang? Ich hätte es lieber gesagt, lieber ein kurzer Schrecken wie ein langes Elend. Ha?